Ja, hören Sie jetzt mich? Yes, sir. Okay, gut. Yes, sir. Also sind schon da einige. Äh, Anjali ist da, Brijesh. Brijesh ist heute zum ersten Mal. Herzlich willkommen, Brijesh. Sie sind mit uns verbunden. Herzlich willkommen. Also Freunde, heute sprechen wir über das Thema, ja, einige haben das Thema spät bekommen. Ja, Entscheidungsvermögen, mein Gott, ein großes Wort. Ja, ja. Und so groß ist eigentlich das Thema. Entscheidungsvermögen. Also es ist eigentlich nicht einfach, Entscheidungen zu treffen im Alltag. Wir wollen gleich eigentlich auf einmal eine Entscheidung treffen, aber ist das vielen sehr schwer. Egal, ob wir vielleicht ein neues Fach auswählen wollen oder vielleicht ein Fach, einige Frauen wollen etwas kochen, aber dann sind sie nicht sicher, was sollte heute gekocht werden. Diese Entscheidungen treffen wir im Alltag mal und mal. Und nicht nur im Alltag, also im Leben eigentlich. Manchmal müssen wir große, wichtige Entscheidungen treffen, aber da sind wir manchmal ratlos, hilflos. Und was machen wir dann? Die Menschen, die Entscheidungen eigentlich auf einmal treffen können, sie sind großartig. Einfach ist das auf jeden Fall nicht. Egal, welche Entscheidungen. Und diese Entscheidungen eigentlich schaffen auch dann den Weg, wohin wir erreichen. Einige sagen, ich treffe ja Entscheidungen so einfach, aber sind diese Entscheidungen dann auch richtig? Also nur einfach Entscheidungen treffen ist auch manchmal nicht so gut. Vielleicht einfach Entscheidungen treffen plus richtige Entscheidungen treffen. Das wäre dann ziemlich großartige Herausforderung für viele von uns. Also ja, einfach ist das nicht. Aber wir sagen unsere Meinungen, fällt Ihnen auch das schwer, Entscheidungen zu treffen? Oder Ihnen ist es egal oder einfach ist das schon? Ja, Freunde, wer beginnt? Ich sollte nicht so viel sprechen, ansonsten ja, langweilen wir uns. Bitte schon, Ihre Meinung, Ihre Erfahrung und welche Entscheidungen trafen Sie sehr schwer oder konnten Sie einfach? Manchmal bereuen wir, wenn wir auf einmal schnell Entscheidungen treffen, aber später merken wir, oh mein Gott, was habe ich gemacht? Dieser Zeit war vielleicht das schon okay, aber manchmal einige Entwicklungen sind inzwischen und dann denkt man, diese Entscheidung war falsch. Das ist auch möglich. Also wir sollten natürlich nicht das bereuen. Diese Zeit war gut und ich habe versucht, die beste zu treffen. Ja, Kunal ist da. Bitte schon. Guten Tag, Herr Chemie. Heutiges Thema ist sehr interessant, wie schon richtige Entscheidungen zu treffen, ist ein Trick. Eigentlich, wir beschäftigen uns jeden Tag mit diesem Thema. Eigentlich, wir treffen jeden Tag unterschiedliche und verschiedene Entscheidungen. Und deswegen, das ist sehr, sehr obligatorisch oder kann man sagen, sehr wesentlich für uns, diesen Trick zu verbessern. Aber wie können wir das machen? Eigentlich sich richtig informieren, zum Beispiel in 2020 konnten wir nicht so viel über Virus, so viel Information wir hatten damals nicht, aber jetzt wir haben viel Information und jetzt können wir mit der Situation richtig kämpfen. So, wie können wir richtig kämpfen? Weil wir viel Information über die Situation haben. So, meiner Meinung nach, sich richtig informieren und analysieren und mit den Verwandten oder mit den Freunden richtig diskutieren und natürlich, das ist ein Trick und man verbessert sich, man braucht Zeit und man muss richtig jeden Tag
praktizieren, sich informieren und kann man natürlich einfach richtige Entscheidungen treffen. Und ich möchte hier auch etwas sagen, dass es gibt einige Entscheidungen, wenn wir das treffen, können wir unser Leben verschonen. Aber es gibt auch einige Entscheidungen, wenn wir das schnell ohne analysieren, dass die Entscheidungen treffen, wir können auch unser Leben verschlechtern. So, Also das geht dann schief, klar. ja, das geht dann schief. Aber wir als Menschheit, wir treffen diese Entscheidung jeden Tag. So, wir können das nicht so, wir können nicht einen Abstand halten von diesem Thema. Das ist sehr, sehr wichtig für uns. Und wir sollten uns richtig informieren. Das will ich hier erwähnen. Information ist sehr, sehr wichtig und wie kann man die Information richtig analysieren, ist auch super wichtig. Klar, je schon. Also das heißt, wir müssen uns einfach richtig informieren. Egal, also vielleicht erhalten wir diese Informationen von Freunden oder vielleicht einfach im Internet gucken, aber irgendwie diese Informationen sammeln und dann vielleicht vernünftig denken. Das hilft. Gute Idee, wunderbare Idee. So können wir dann vielleicht bessere Entscheidungen treffen. Okay, nächste Person. Sehr gut, Kunal. Ehrlich gesagt, gestern hatte ich gar nicht erinnert eigentlich. Ich war sehr müde und einfach eingeschlafen. Und frühmorgen sah ich, oh mein Gott, ich habe das Thema nicht mitgeteilt. Was mache ich jetzt? Und dann plötzlich sah ich hatte einen Ratschlag von Shubham bekommen. Es gab eine Nachricht. Können wir das als Thema nehmen? Ich war eigentlich überglücklich. Ich muss jetzt nicht Gedanken machen und plötzlich frühmorgen wurde das dann entschieden. Vielen lieben Dank, Shubham. Und vielleicht du bist jetzt dran. Das ist doch dein Thema. Ja, unser Thema, besser gesagt. Vielen lieben Dank. Und dann... Ja, nicht zu danken, Sir. Das ist Ehre von Ihnen, dass Sie sowas sagen. Und Nein, eigentlich, ich bin sehr froh, dass das ist unser Stammtisch natürlich. Und so kriege ich dann Ideen und das ist auch dann einfacher für mich. Das wird einfacher. Ich kann dann einfach, muss nicht viel Gedanken machen. Vielen Dank. Bitte. Heutiges Thema ist Vernunft, das Herz als Vernunft und die Liebe als und das Herz als die Liebe oder das wir in Edinburgh. Und es ist wie eine Herausforderung für uns, jeden Tag in den schwierigen Situationen eine neue und geschickte Entscheidung zu treffen oder zu Entscheidungen zu kommen. Dann wir haben unsere Körper und in unserem Körper haben wir die sehr wichtige Organe wie als Herz und das Gehirn. Wir alle wissen, dass das Gehirn oder das Kopf oder der Kopf als Vernunft oder das Herz für die Liebe oder Herz akzeptiert alles ohne was zu denken und unser Gehirn analysiert alles logischerweise oder vernünftigerweise denkt alles. Und dabei gibt es eine Spiele, wer gewinnt das Spiel? Ob das Herz gewinnt das Spiel oder ob die Entscheidung, die von Gehirn gemacht haben, die gewinnen das Spiel. Und dann bekommen wir oder dann kommen wir zur Entscheidungen oder zu ein klares Ergebnis, was wir eigentlich wollen. Und alle Menschen zuerst vorgehen oder dann halten, dann quälen, die Entscheidung zu treffen. Und manchmal träumen der schlechte Träume in der Nacht und schieben die Entscheidungen möglichst auf das
das ist die normale Situation bei uns und bei allen. Und es gibt auch die zwei Kategorien oder zwei Varietät des Menschen oder der Menschen. Zum Beispiel jeder denkt in jeder Situation, sehr vernünftigerweise. Und solche Menschen werden als Verkaufte oder der Verkaufte genannt. Oder die denken immer, die haben die Lösung für alles. Und, oder auf Handy sagen, auf Handy, aber die haben Lösung für Probleme der anderen, aber nicht für Probleme sich selbst. Deshalb solche Menschen werden genannt als der Verkaufte oder auf Hindi sagen wir der Sami. Und es gibt auch andere Variante, die Entscheidungen man getroffen hat. Du was man kann nicht sagen, aber durch Taten, durch Aktivitäten, durch Verhandlungen, man kann die Entscheidungen sehen in der Sache, in der Tat. Aber wenn man irgendeine Entscheidung trifft, dann soll man wirklich schwere Entscheidungen treffen oder soll man nicht denken, dass es wird nur sowas sein, was ich vorgehabt habe. Das wird nicht im Leben, in unserem unsichersten Leben passiert alles und man soll bereit sein, alles zu akzeptieren oder nicht nur akzeptieren, sondern bedingungslos akzeptieren. Und man muss die Dinge nehmen, wie sie fallen und herauswagen aus der persönlichen Sicherheitszone. Bedeutet, come out of your comfort zone, das wäre solche Entscheidungen oder solche Entscheidungen will man treffen und man kann dann auch üben, klare Entscheidungen zu treffen und auch mit möglichen negativen Konsequenzen umzugehen. Man soll vorher dafür bereit sein, mit den negativen Auswirkungen der Handel umzugehen. Und man denkt immer, weil man denkt über die Future und wird bedenklich, was das mein Leben gewesen sein oder was würde denn passieren oder soll ich das Jobangebot annehmen, dann was wird die Auswirkungen sein. Dann dabei muss man praktisch denken, logischerweise denken, vernünftigerweise denken. Dabei hilft das Herz nicht. Alles das hängt von den Situationen ab. Zum Beispiel, wenn ich in jemanden verliebt bin, dann denke ich alles aus meinem Herz. Aber dabei das Herzvermögen oder Entscheidungsvermögen oder Denkvermögen kann große Rolle spielen. Aber in unseren anderen Bereichen des Lebens
kann solche Entscheidungen nicht wirklich guterweise funktionieren. Dabei soll man sehr, sehr vernünftigerweise denken, logisch denken und benutzen unseres Gehirns. Ja, schon. Sehr gut. Toll. Also das ist wirklich so interessant und schon, dass wir alle treffen die Entscheidungen im Alltag, sogar viele an einem Tag. Wenn wir, also zum Beispiel eine Frau etwas kochen will, dann denkt sie, was soll ich heute kochen? Es gibt so viele Sachen. Manchmal, also wenn man Wahl hat, dann hat man auch Qual. Ja, sie hat viele Gemüsearten und dann muss sie auch entscheiden. Und wir, was soll ich unterrichten? Oder was wäre das Thema heute? Alles eigentlich. Und noch interessanter ist, wir alle haben diese Ideen. Und wie Shubham das gesagt hat, wir treffen diese Entscheidungen im Alltag, aber die anderen merken nur durch unsere Taten. Durch unsere Taten. Ansonsten, also vielleicht die anderen ist es egal, was wir machen, aber durch unsere Taten wird das nach einigen Tagen oder nach einigen Monaten oder nach einigen Jahren es klar, oh, diese Person hatte das schon eigentlich sowas entschieden. Diese Entscheidung hat sein ganzes Leben geändert. Das ist ja ganz normale Sache, aber irgendwann wird das so großartig, wie unser Stammtisch. Also vor einigen Jahren haben wir damit begonnen und damals die anderen dachten, dass, oh, das ist vielleicht nur Genuss der Stunde. Sie wollen vielleicht ein bisschen einfach genießen, aber im Laufe der Zeit wurde das so bekannt und viele machen jetzt mit. Also das war vielleicht irgendwann eine Entscheidung. Diese Weise, das sind kleine Beispiele, aber die großen Menschen, also sie werden auch eigentlich großartig, nur wenn sie etwas schon irgendwann entschieden haben. Vielen Dank, Shubham, wunderbare Ideen. Und jetzt Shikha ist dran. Bitte schon. Bitte schon. Ein bisschen lauter bitte. Es war sehr schwierig. Können Sie mir jetzt hören? Ja, jetzt wunderbar. Hallo? Ja, jetzt schon. Okay, hallo nochmal. Vorher habe ich eine Schwierigkeit, eine Entscheidung zu treffen, aber jetzt, normalerweise was ich mache, ich schreibe die Vorteile und Nachteile von der Wahl. Zum Beispiel jetzt, ich habe mich für mein Kind in 7 Kindertagesstätte beworben und habe ich einen Platz für sie nur beim 2 gekriegt. Und beide mag ich nicht, beide Krippe mag ich nicht. So was habe ich gemacht? Ich habe erst einmal die verschiedenen Punkte geschrieben. Zum Beispiel, wie weit ist das Krippe und welche Essen haben sie? Ich möchte nicht mein Kind Rind oder Schwein essen. So, ich habe erst einmal das Speisekarte von beiden Krippe gesehen. Welche ist besser? Und dann, wie weit ist das Busse oder Tramhaltestelle? Haben Sie diese alle Möglichkeiten? Und ich habe die Vorteile und Nachteile für beide Krippen geschrieben. Und dann, ich habe eine Summary, wie heißt das? Zusammenfassung. Zusammenfassung. Verschiedene Punkte. Ja, ich habe eine Zusammenfassung geschrieben. Dann habe ich für eine Krippe gewählt. Ich mache so. Das ist ja wunderbar. Also dann, Sie haben schon einige Punkte vor Ihnen. Hier sind 2 Punkte oder hier hat man also viele Nachteile. Oh, dann lieber nicht. Und wenn Vorteile so viele sind, dann vielleicht schon. Man entscheidet. Diese Weise, das ist wunderbar. Manchmal auch, ich selbst auch eigentlich. Wenn ich ein bisschen verwirrt bin, dann diskutiere ich. Ich schreibe zuerst selbst, damit also vielleicht ich nicht dann mit anderen diskutieren muss. Aber ich schreibe zuerst und wenn ich noch verwirrt bin, dann diskutiere ich mit meinen Freunden, die auch schon Interesse haben oder so tätig sind, irgendwann vielleicht sowas erlebt haben oder in diesem Bereich sind. Und manchmal vielleicht auch mit Freunden, sie haben nichts zu tun. Aber trotzdem,
Wenn ich immer noch nicht sicher bin, dann diskutiere ich auch mit anderen Freunden. Also dann ist das mir ein bisschen leichter. Dann bin ich auch sicher. Manchmal denke ich das gleich, aber dann immer noch bin ich nicht sicher. Dann will ich nur bestätigen lassen. Und wenn noch ein Freund auch sowas sagt, dann bin ich ja schon sicher. Das ist eine gute Idee, dass wir sollten vielleicht auflisten Vorteile, Nachteile. Nächste Person bitte. Brijesh, Sie sind heute zum ersten Mal hier. Wir freuen uns immer, wenn neue Freunde mitmachen. Wenn Sie nicht sprechen wollen, vielleicht einfach Ihre Vorstellung. Wir sind neugierig eigentlich, wo Sie wohnen, ja, was Sie gemacht haben. Einfach so, wenn Sie wollen. Das auch nur dann. Oder nächste Person bitte. Jemand kann schon weiter. Vorteile, Nachteile. Gaurav ist auch da. Gaurav? Ja. Ja, unser heutiges Thema ist Entscheidung Vermögen. Es ist eine sehr wichtige Fähigkeit, die wir alle täglich brauchen. Wir entscheiden für verschiedene Sachen. Wir treffen uns für verschiedene Entscheidungen jeden Tag, jedes Mal. Von kleinen Sachen bis die großen Sachen, Dinge im Leben. Zum Beispiel, was kochen wir zum Frühstück am Morgen? Das soll eine Frau am Morgen entscheiden. Welche Kleidungen wir in einer Party trägen, brauchen wir Entscheidungen zu kommen. Und es gibt auch verschiedene Situationen, in der wir etwas entscheiden, das kann unser ganzes Leben ändern. Zum Beispiel, mit wem soll ich verheiraten oder welche Sprache, fremdliche Sprache soll ich lernen, sodass ich dann besseren Job finden. Welchen Job soll ich beitreten? Soll ich meinen jetzigen Job kündigen oder nicht? Es gibt verschiedene Typen von Menschen. Einige denken logisch. Sie wägen alle Möglichkeiten, argumentieren, gegenargumentieren und danach Entscheidungen zu einer Entscheidung kommen. Und es gibt einige Leute, die emotional denken. Die denken für und wieder und mit den Gefühlen. Es gibt einige Menschen, die fühlen sich müde, um eine Entscheidung zu treffen. Sie wollen gar nicht etwas entscheiden. Es gibt auch solche Leute. Zum Beispiel, wenn wir in eine Einkaufszentrum gehen und es gibt so viele Produkte und wir sind durcheinander, welche Produkt soll ich kaufen? Und danach ich frage meistens meinen Mann, welche soll ich mitnehmen? Dann die Option, er entscheidet, wähle ich aus. So, es gibt auch viele Menschen, die freiwillig Entscheidungen treffen und sie übernehmen auch die Verantwortungen danach. Solche Menschen, die freiwillig Entscheidungen vermögen und sie haben Entscheidungsfreude, sind bevorzugt bei den Firmen heutzutage, weil sie solche Leute brauchen und die Firmen brauchen solche Menschen, die unnötige Diskussionen abzukürzen. Und
Wir können Entscheidungsfreude lernen durch uns trainieren. Und wir können uns trainieren durch die kleinen Sachen. Zum Beispiel, wenn wir etwas entscheiden heute und wir machen Fehler, wir sollten nicht darüber so viel denken, weil es uns eine Lösung morgen geben kann. Und wir etwas von dieser Entscheidung immer lernen. So, wir sollten unsere Entscheidungen selbst machen und nach die Vorteile und Nachteile sehen, wie weit wie möglich die Entscheidungen treffen. Sehr schön, wunderbar. Wenn ich dich höre, dann hatte ich eigentlich gleichzeitig Gedanken gemacht, sollten die Kinder das lernen vielleicht? Ja, sie sollten vielleicht lernen. Man braucht richtigen Training, Entscheidungen zu treffen. Ansonsten, sie sind immer durcheinander und dann können nicht selbst entscheiden. Sie sollten vielleicht durch solchen Training, egal, Training bedeutet nicht in einer Schule, zu Hause auch. Und dann, wir sollten immer wieder testen, ob man eine Entscheidung treffen kann oder nicht. Ja, das wäre toll. Selbst entscheiden ist super wichtig. Ansonsten werden sie immer abhängig von anderen. Ich habe auch so bemerkt, einige sagen, was soll ich machen? Immer wieder, sie drehen sich nach Papa. Immer wieder, Papa kann nicht helfen oder Mutter. Sie sind vielleicht manchmal nicht da, wenn sie brauchen. Also sie müssen selbst wagen, diese Herausforderung, okay, Entscheidungen treffen. Sie sind natürlich verantwortlich für alles, was sie machen. Ansonsten, wenn jemand sagt, okay, du kannst das machen, und wenn sie Fehler begehen, irren ist menschlich, aber wenn sie sich irren, dann sagen sie, er hat mir sowas gesagt. Das bedeutet, ich bin nicht schuldig, ne? Das geht nicht, Mann. Aber ja, das ist. So Hause auch können wir sehen. Viele Frauen können nicht einige Entscheidungen kommen. Wie immer sagen, diese Sachen können wir nicht entscheiden. Diese Bereiche sind Finance-related oder etwas Autos können wir nicht entscheiden. Nur die Männer von dem Haus entscheiden davon. Nicht Männer eigentlich. Nicht Männer. Wenn, ja, es gibt unterschiedliche Gründe. Normalerweise jemand, der verdient oder der älter ist, kann man sagen. In manchen Fällen, wenn die Frauen Geld verdienen, sie entscheiden normalerweise. Natürlich, in der Familie zusammen diskutieren sie, aber dann sollte das ja gemeinsam entschieden werden. In solchen Fällen, zum Beispiel welches Auto, welches Haus, die alle müssen dann ja auch zufrieden sein, na? Oder? Ja, klar. Okay. Gaurav, du bist vielleicht dran jetzt. Also, eine sehr komplizierte Thema. Tut mir leid. Ja, aber auch wichtig. Durcheinander. Es gibt so viel zu sprechen, auch vielleicht dieses Mal finde ich, fehlen mir die Wörter. Okay. Ich habe einige Sprichwörter schon gesehen, aber dann kann ich sie nicht finden. Und einmal habe ich auch dieses zu einem Con geschickt, aber jetzt kann ich das nicht finden. Schrecklich, weil das nicht stimmt. Ich muss sagen, dass ja viele Leute denken an dieses Thema als positiv und wir halten es als positiv, aber manchmal ist das auch negativ. Zum Beispiel, es ist nicht mit Entscheidungsvermögen, aber wer das Fähigkeit hat, zum Beispiel
wenn eine Person diese macht, die so viel macht hat, aber der Gehirn nicht gut ist oder die Gedanken nicht gut ist, hat diese Fähigkeit, dann ist das immer problematisch. Aber diese Vermögen muss auch mit einer Person sein, zum Beispiel eine Person da muss das besitzen, wer über vieles denken kann. Und zum Beispiel muss es sagen, wer sagt das, der Rocket. Und auf Englisch habe ich einige Sprichwörter gehört und die deutsche Übersetzung war auch da, aber dann kann ich das nicht finden. So muss ich das auf Englisch sprechen. Entschuldigung dafür. Bitte. Das war the silence of idiots is responsible for the ills of the world. Und ich habe vielmal bemerkt, dass immer die Intelligente könnte nicht eine Entscheidung treffen und sie sind immer verwirrt. Okay, wenn ich das mache, dann würde ich das stellen und wenn ich etwas anderes mache, dann ist es etwas anderes schaden. Und diese Gelegenheit wird von Idioten genutzt, in Markt zu werden. Und das kann ich nicht gut finden und das ist auch schlecht für die Welt. So mit Entscheidungsvermögen, solange wir Intelligenz auch verwenden. Die Vermögen so immer mit Intelligenz ankommen. So wird das alles schaden. Und auch sind sie auch sagen einige Leute, dass ich kann das übersetzen. Und es bedeutet, wenn ein leeres Gehirn kann alles schaden. Und vielleicht bleibt ein Teufel in einem leeren Gehirn. Und ich stimme mit Stikla zu, wenn sie sagt, dass wir sollen die Vorteile und Nachteile rechnen und damit eine Entscheidung treffen. Aber wenn wir unter Stress sind, und dann vielleicht funktioniert unser Gehirn auch nicht schlecht. Und damals helfen uns unsere Freunde und Verwandte. Und vielleicht sollen wir nur solche Personen dabei haben, dass sie uns leiten können, wenn wir nicht richtigerweise denken können. Und Gott sei Dank habe ich solche Freunde immer dabei. Und ich weiß auch, wenn ich in Probleme hintrete, dann würde ich einfach solche Personen für ihre Vorschlag geben und ja, sie würden mir helfen. Und wenn sie in Probleme gibt, wenn die Probleme zu dem kommen, dann bin ich auch dabei. So, wir sollen eine Fähigkeit haben, Entscheidungen zu treffen, aber dann sollen wir auch eine Fähigkeit erwerben, zu wissen, wenn unser Gehirn nicht in der Lage ist, alles zu schaffen. Diese zwei Fähigkeiten sollen wir erwerben, um erfolgreich zu sein. Toll. Wenn ich über dieses Thema denke, dann kann ich auch über ein Fakt mich erinnern, was in Vergangenheit passiert ist. Und das passiert auch jetzt in Dörfer vielleicht, aber ich will das nicht verallgemeinern. Aber ich habe das einmal gehört, dass einige Eltern entscheiden für die Heirat ihrer Kinder. Das kann ich persönlich gar nicht zustimmen. Also, du meinst das, also man sollte selbst entscheiden, mit wem man heiratet. Ja, natürlich, ja, selbstverständlich. Aber
aber wenn Eltern das entscheiden müssen, dann geht das gar nicht. Okay, vielleicht mit Eltern schon okay. Vielleicht mit Eltern schon okay, aber nicht also unter oder bei Eltern. Noch nicht mit den Eltern. Okay. Die Eltern sollen nur einen Vorschlag geben. Das ist meine persönliche Meinung. Okay, klar, kann Sie sein. sollen nur einen Vorschlag geben, aber die Entscheidungsfähigkeit muss mit den Okay, Personen halten. man sollte diese Entscheidungen ja Vermögen haben und dann vielleicht Weil selbst die entscheiden. Eltern heiraten diese Person gar nicht. Die Person, zum Beispiel, wenn wir eine Person heiraten, muss diese Person ihr ganzes Leben mit dieser Person aufbringen. Und Ja. wenn Eltern etwas sagen, sie haben ihre eigene Meinung und sie haben ihre eigenes Leben in einige spezifische Wege gelebt. Und zum Beispiel, sie könnten sich das nicht vorstellen, wie die andere Person wird benehmen. Deswegen, Ja, die Zeit ist nicht stabil. wir sollen das auch verstehen. Mit einem Vermögen kommt auch die Pflicht, wenn wir stumm scheitern sollen. Ja, Sie sind ja schuld daran, wenn Sie nur schweigen. Natürlich. Also Freunde, wir sollten einfach vorkommen, wir sollten selbst ja entscheiden, ja Fragen stellen vielleicht. Wir sollten auch nicht uns schämen, dass ich nicht entscheiden kann. Und da muss man auch eine Entscheidung treffen, ob ich mit meinen Freunden vielleicht also darüber rede oder nicht. Das ist auch dann noch eine Entscheidung. Aber Ja, wir sollten man sollte einfach leicht. nicht zu sprechen und wenn still zu sein. Das hilft nicht. Das ist alles von meiner Seite. Ja, vielen lieben Dank. Also so interessante Ideen haben wir. Ich denke, Freunde, also wenn wir immer über neue Themen diskutieren, dann werden wir auch reif. Nicht nur also mit Sprachen, aber auch solche Ideen machen auch uns reif. Wir entwickeln vielleicht irgendwann Entscheidungsfähigkeit oder die anderen Ideen helfen schon. Ich bin ja immer sehr dankbar dafür. Ja, wer ist jetzt next? Yes, bitte. Guten Tag, alle. Heute ist die Entscheidung von morgen. Ich möchte einige Punkte bringen. Ich anfange. Person ist ein religiös Dynasty in der Welt Entscheidung in uns als Bild wie seitdem. Alle Entscheidungen, die in seinem Leben trifft, wirken sie direkt oder indirekt auf. Daher ist es sehr wichtig, diese Wissen zu verstehen. Entscheidung finden ist eine der besten Fähigkeiten, die Sie haben können. Sie treffen täglich Entscheidungen für verschiedene Funktionen von persönlich bis beruflich und konsequent gute Entscheidungen zu treffen, kann nur Ihre Karriere helfen. Werfen wir einen Blick auf die guten Entscheidungen Kompetenzen sowie einige Beispiele am Arbeitsplatz und im Beruf. Bei Entscheidungskompetenzen geht es ihre Fähigkeit, aus zwei oder mehr Alternativen eine gute Option auszuwählen, als eine Art von Fähigkeit zur Problemlösung gibt es drei
Kombination of Biden. Intuition ist ihre Standardantwort oder das Bauchgefühl, das sei willkommen. Wann Sie mit einem Problem oder einer Entscheidung konfrontiert werden, diese erste Reaktion beruht auf einer Kombination von Dingen. Sie gelernt haben, Erfahrungen, die Sie gemacht haben von Meinungen, die Sie verstehen, daher ist die Institution jeder Einzelnen ändert. Das Denken beseit dagegen auf Daten. Sie beruhigen, weil sie die ihnen zur Verfügung stehenden Daten verwenden und eine Entscheidung nur auf Fakten und Salten stützen, anstatt auf ihre instinctive reaction. In der Regel werden Entscheidungen sowohl mit Intuition als auch mit Argumentation getroffen. Die Verwendung von beiden ist eine gute Möglichkeit, um zu überprüfen, ob ihre Auswahl logisch ist, da wir ständig Entscheidungen treffen, denken wir normalerweise nicht darüber nach, ob wir eine auf Institution oder Versus beteiligte Entscheidung treffen sollen. Sondern verwenden natürlich eine Kombination aus beiden. Bei Entscheidungen geht es hauptsächlich Intuition, Argumentation, aber auch andere Fähigkeiten. Wenn Sie gut darin sind, Entscheidungen zu treffen, sind Sie auch gut in einer Vielzahl andere Fähigkeiten, die erforderlich sind, um eine logische Entscheidung zu treffen. Klar. Also Bauchgefühl, Interesse, also Sie haben solche Gründe genannt. Vielleicht dann können Sie richtige Entscheidungen treffen. Klar, da bin ich auch ja mit dir einverstanden. Identifizieren Sie das Problem, grab eine Einvision, denken Sie kreativ, bewerten Sie Ihre Optionen, die Entscheidung treffen, handeln nach kleinere, Richtig. Kreativ denken könnte auch helfen. Klar. Und bewerten Sie die Optionen, welche Optionen Sie haben. Sie sollten bewerten können. Dafür braucht man auch eine richtige Entscheidung. Na? Klar, richtig. Sie haben recht. Und vielleicht, wenn man gerne reist oder Bücher liest oder Menschen trifft, dann entwickelt man auch solche Entscheidungen vielleicht. Diese Entscheidungsfähigkeit. Also Entscheidungsvermögen, das wird stärker, wenn Sie immer neue Menschen treffen oder viel reisen, dann sehen Sie, das heißt irgendwie erleben Sie Sachen, Dinge. Dann muss man eigentlich extra Entscheidungen treffen. Im Vergleich zu jemand, der nur zu Hause bleibt, dann muss man nicht so viele, vielleicht nur, ich kann nur das ahnen. Wenn man also gerne unterwegs ist, dann trifft man neue Situationen und da muss man immer wieder neue Entscheidungen treffen.
Das hilft auch. Ich sage es wirklich. Ja, klar, das ist eine Alltagssache. Sonu und Yuvraj, zwei sind da, aber Sonu zuerst vielleicht. Er hat zuerst die Hand gegeben. Ja, Sonu, bitte schon. Hallo Sir, guten Tag alle. Guten Tag, bitte. Für mich ist das ein großer Problem, Entscheidungen zu machen. Weil immer habe ich Bewährung, das soll ich machen oder nicht. Jetzt eine große Verwirrung für mich ist, dass ich werde im nächsten Monat meine Bachelor ablegen. Aber ich denke immer, soll ich weiter lernen, weiter lesen oder nicht? Oder ich soll arbeiten. Aber das ist immer finde ich das Problem. Wenn ich anderen Platz gehen möchte, immer denke ich, soll ich gehen oder nicht. Denn in diesem Denkenprozess habe 2 oder 3 Tage verbringen. Und für mich ist ein großer Problem, ich möchte alle eine geben für mich. Wie soll ich die Nachteile von mich ausgeben oder lösen? Aha. Also ja, hier haben wir jemanden, der Hilfe braucht. Also soll er weiter studieren, weiter lernen oder schon mit der Arbeit beschäftigen? Ja, gute Idee. Also hier diskutieren die Menschen über das Thema und dann vielleicht habe ich meine Chance und dann hat er ja diese Frage gestellt. Gute Idee. Weil heutzutage die Studium geht Online-Mode. Ich gerne nicht Online-Mode studieren und ich möchte auch jetzt nicht arbeiten, weil ich denke immer an Sicherheit. Draußen gehe ich und ich habe einmal Corona infiziert geworden und ich möchte nie mit diesen Problemen leiden. Also du willst nicht arbeiten, du willst auch nicht weiter studieren, du suchst vielleicht nach dem Weg, dass du bleibst zu Hause ohne Arbeit, bekommst du vielleicht Geld, ja, vielleicht. Nein, ich möchte Von zu Hause arbeiten. Weiter studieren, aber ich möchte nicht Online-Mode studieren. Okay, klar. Dann findet doch vielleicht eine Arbeit, eine Firma gibt vielleicht eine Chance und man darf von zu Hause arbeiten, dann musst du nicht draußen gehen und schon beginnst du mit der Arbeit. Ja, es gibt auch heutzutage solche Firmen, sie bieten die Aufgaben, Projekte oder man kann schon von zu Hause arbeiten vielleicht. Das wäre eine gute Entscheidung, meiner Meinung nach. Ich finde keine solche Arbeitung und Okay, also du musst ja dir schauen, welche Firmen, weißt du, dass es gibt zum Beispiel Amazon oder noch andere Firmen, die bieten heutzutage, du musst dir gucken, welche Firmen, du kannst schon gut Deutsch und jetzt denkst du, dass ja, ich muss jetzt mit der Arbeit beginnen, dann vielleicht, du solltest Bewerbungen machen, nicht nur also eine Firma, man muss manchmal vielleicht 50 Bewerbungen machen und dann kriegt man schon einen Job. Könnte sein. Oder die Freunde, die schon arbeiten, kann man ja vielleicht kontaktieren. Die können vielleicht helfen. Du musst eine Liste machen, welche Firmen bieten dann Jobs von zu Hause. Und dann, wenn du also 10 Namen hast, kannst du schon dich bewerben. Vielleicht bekommst du. Von zu Hause arbeiten wäre eine gute Lösung, bis Corona läuft. Ich habe eine Rat. Bitte. Selbst an deiner Stelle wurde ich
für mich einen guten Job kriegen musste zuerst und dann gleichzeitig schaffe ich auch meine weitere Ausbildung als eine außerliche Weise, also als ein außerlicher Von der Ferne. oder Modi. Von der Ja, Ferne. Von der Ferne. Man zurzeit die Sicherheit und eine sicherste Arbeit in der Hand zu haben, ist wichtig. Es wird auch gesagt, besser ein Spatz in der Hand zu haben, als ein Taub auf dem Dach. Oder probieren geht über studieren. Ja. Ja, es ist immer besser, etwas in oder die sicherste Sache in der Hand zurzeit zu haben. Klar. Und, ein Studium, weil solche Sachen können du weiter auch machen oder gleichzeitig du kannst auch schaffen oder von den gibt es viele Möglichkeiten auch. Aber zurzeit denkt man über den Job und alles Job nach dieser Pandemie-Ära oder nach dieser Pandemie-Zeit werden alle Job nur für die Arbeitermöglichkeit wäre in der kommenden Zukunft keine Kernzeitarbeit sein, nur von zu Hause. Viele Firmen haben das ja schon bemerkt. Das ist vorteilhaft. Ja, schon bemerkt. Ja. Viele Firmen anbieten die Stelle und sagen vorher oder ihre Voraussetzungen, sie schreiben und ihren Ausschreibungen schreiben sie das von zu Hause Arbeit lebenslang. Von zu Hause Arbeit lebenslang. Solche Möglichkeiten gibt es da und heutzutage gibt es zu viele Möglichkeiten. Klar. Also such dir was. Deutschen Bereich. Such dir was, dann findest du was. Ja, es ist auch richtig, dass er immer sucht, etwas zu schaffen, findet nicht. Aber der einer sucht nicht, aber wird gefunden. Das ist auch richtig. Okay, wirklich. Aber ja, muss man ja Bock haben und dann kriegst man schon was. Yuvraj, okay, Shonu, noch was vielleicht? Ich habe gehört, dass diese Firma heutzutage nicht Fresser einstellen. Das ist ein großes Problem auch. Also sie wollen eigentlich reife Menschen. Dann musst du das, also während des Interviews vielleicht, musst du zeigen, ich bin also reife Person. Vielleicht brauchen sie. Anfänger nehmen auch einige. Wenn die Firmen in der Lage, die Experience oder erfahrene Kandidaten ihre völlige Gehalt zu bezahlen, die Firma in der Lage. Deshalb viele Firmen anbieten oder viele Firmen wollen ihre Angestellte als Fresher in dieser Zeit, während dieser Zeit. Du musst daran denken. Ja, dann müssen sie nicht viel eigentlich bezahlen. Und du solltest auch nicht vielleicht warten, dass, ja, ich muss viel Geld verdienen. Also vielleicht verdienst du auch gut genug, aber am Anfang sollte man auch flexibel sein. Vielleicht eine Firma A bezahlt nicht viel, aber trotzdem bekommst du eine Chance. Da willst du dann auch erfahrene Person irgendwann. Also auch wenn ein bisschen wenig Geld man bekommt, könnte man vielleicht schon mit der Arbeit beginnen. Dann wäre das eine Lösung für beide. Die Firma ist glücklich und du bist auch glücklich, dass du endlich einen Job bekommen hast. Okay, wir haben noch 4 Minuten. Yuvraj, willst du auch dazu was sagen? Dankeschön. Bitte schon, Sonu, das wäre toll, vielleicht. Versuch mal. Ja, Yuvraj, du bist dran. Hallo, guten Tag alle. Tag. Heutiges Thema ist über Entscheidung Vermögen. Ich habe so einfach Erfahrung mit Entscheidungen. Als ich im Center Unterricht war, dann ist meine große Entscheidung nahm. Welche Tag nehme ich nach dem Center Unterricht und dann ich nehme Wissenschaften ich bestand sollten Unterricht mit Wissenschaft. Und im Moment lerne ich Deutsch mit Abschluss. Ja, wir alle müssen einmal oder viele Male Entscheidungen zu nehmen. Wenn ein Junge Center-Unterricht bestand, dann muss sich unterscheiden, welche Fach nehmen soll. Zum Beispiel Wissenschaft, Handel oder Kunst. Es ist auch eine wichtige Entscheidung für sein Leben. Das geht darum,
im sollten Unterricht und nach dem sollten Unterricht besteht Abschluss und dann muss die Entscheidung erneut treffen, diesen Job zu machen oder weiter Studien zu absolvieren. Und wenn wir über Entscheidungsvermögen denken, dann kommt es auf seine Entscheidung an. Wie oft hat die richtige Entscheidung getroffen? Die Fähigkeit, eine Entscheidung zu treffen, hängt auch vom Erfolg der Person ab. Wenn die Person die Entscheidung nicht treffen kann, dann sollte mit seinen Eltern oder Familie mitbleiben. Alles klar, sehr gut. Sehr schön. Vielen lieben Dank, Freunde. Also egal eigentlich, wie Sie entscheiden, aber es ist immer besser. Sie sollten, wie am Anfang auch Kunal gesagt hat, dass wir sollten uns richtig informieren und vielleicht, wie Sikha gesagt hat, auflisten, Vorteile, Nachteile, vernünftig vielleicht denken, wie Shubham gesagt hat. Also nicht immer, also das Herz, auch vielleicht Gehirn. Das entscheiden eigentlich Sie selbst, ob Gehirn richtig, ja, die Entscheidung von Gehirn Ihnen passt oder von Herzen. Aber es ist immer okay, wenn Sie mit Freunden auch diskutieren. Es ist, also Sie sollten leicht erreichen, Sie sollten auch mit Freunden diskutieren können. Schämen Sie sich nicht. Und immer sollten Sie auch nicht denken, dass Sie immer also richtige Entscheidungen treffen müssen. Ansonsten treffen Sie niemals. Also Sie verzichten immer auf Entscheidungen zu treffen. Sie wollen nicht und dann wagen Sie nicht und dann kriegen Sie auch nicht. Also einfach Entscheidungen treffen, viel machen, handeln, nicht nur denken. Also auch was machen und dafür braucht man Entscheidungen. Es ist okay, wenn Sie Entscheidungen treffen und das passt nicht. Oder vielleicht wäre das eine schlechte Entscheidung. Gute Entscheidungen, schlechte Entscheidungen, alle sind okay. Man lernt davon etwas. Also immer werden wir reif und dann vielleicht erreichen das Ziel auch. Also ich kann nur Ihnen wünschen. Vielen lieben Dank aber, dass Sie so begeistert immer mitmachen und auch über solche Themen auch sprechen. Dankeschön. Wir treffen, ja, ja, yes. Also